Fünfe hat's geschlagen, fünf die Zahl des Menschen, fünf Finger, fünf Gliedmaßen, fünf Sinne. Doch wird der Fünfzackstern auf den Kopf gestellt, zwei Zacken nach oben, wie beim Teufel die Hörner, wird dieser Stern zum Leben. Liebe Gläubige, ist es euch denn entfallen, dass diese Tage uns Menschen Ruhe... Der innere Fried, der sei mit euch, der Weg dorthin beginnt gleich mit dem ersten Schluck. Denn an dieser Stätte... Wir fahren hoch, wir fahren hoch, auf hoher Weltzeit, und nah mit dem guten Wald. Wie rein, wie rein, wie rein mit unserem Reich. Wie rein, wie rein, wie rein mit unserem Reich. Wir haben ja kein Wasser, wir trinken unser Reich. Wir haben ja kein Wasser, wir trinken unser Reich. Wie rein, wie rein, wir trinken unser Reich. Was auch immer, hier die Ursache sei, ich vergesse nimmer diese roten Fratzen, die sich mir so schaurig nahten, in ihrem zottig schwarzen Fell, aus ihren Schädelwangen hören... Hysterisk"-Granium Nineveh 70했haler 100 g Musik Dort drüben, auf der anderen Seite dieses Tales, im Waldfriedhof, dort ruhen sie, die Gebeine eurer Vorfahren. Sie liegen nebeneinander, unter, übereinander, alle gleich. Egal. Musik Der Teufel hat den Schnaps gemacht, um uns zu verderben. Ich höre schon wie der Teufel, wenn wir da sterben. Musik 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 Ich bin es. Musik Luzifer Der Fürst der Nacken Wir und nur wir Wir horchen alle dunklen Gestalten Hier auf diesem Platz Und auf jedem Ort der Erde Ich war ein Teil des Teils Der früher alles war Ein Engel Holt sie euch Und auf jeden Fall Satan, denn hier ist ein grausames Spiel zu Ende. Kehre zurück in dein Reich der Finsternis, hinweg von diesem Ort. Höret meine Stimme und erhöre mich, o Herr. Ich bin gekommen, um euch beizustehen mit der Kraft des Lichtes, das immer über die Dunkelheit siegen wird. Die Trägerinnen dieses Lichtes werden euch helfen, euren Weg wiederzufinden. Sie bringen die Schätze des Lebens.